Schwarze ist das Mikro, gell? Ich bin ein Poetry Slam Baby und es heißt ja, es ist nie zu spät für eine glückliche Kindheit, also bemühe ich mich. Naja. Keine Requisiten. Also ich wurde gebeten, zuerst schnell was auf Spanisch vorzutragen, also habe ich mich schnell bemüht. Wie viel von euch können hier Spanisch? Kommt mir Spanisch vor. Un poco. Mil caminos y una vida. No saber ni por qué, ni a dónde van, ni qué soy, ni lo que fue. Lo que será, tampoco lo sé. Mil vidas, mil pasados, un futuro al marchar. Caminando voy marcando lo que es, lo que será. El futuro y el pasado en este momento unidos están. Also so quasi. Irgendwas mit Zukunft. Tausend Vergangenheiten. Ja. Viele mögliche Zukunften. Beim Gehen entscheiden wir, was sein wird. Jedenfalls das, was jetzt passiert ist, dass sich Zukunft und Vergangenheiten in dem Moment einigen, während ich hier in diesem Moment bei euch bin oder sah. Naja. So. Von Lügen und Unwahrheiten. Tausend Lügen bei Sonnenlicht. Eine Wahrheit im Dunkeln spricht. Stimmt der Sonnenlicht immer und ewig? Berührt die Dunkelheit die Wahrheit an sich? Der Echo der Dunkelheit ist weit und tief. Doch berühren kann sie nur diejenigen, die an Unwahrheiten glauben, leben und sind. Das Dunkle stört das Lichte nicht. Da es hier um Dialekt geht, also ich bin jetzt eine Argentinierin, also bitte nicht so arg urteilen. Aber ich muss eingestehen, im Dialekt geht die Sprache aus den Venen schneller als auf Hochdeutsch. Also. Bin eh so stark, dünkte ich. Aber umarmt und ins Herz geschlossene Menschen, die unbedacht oder gar liebesblind sind, furchen mit deren scharfen Ignoranz so tiefe Verletzungen in mir. Diese schattenartige Gestalten verließen mich frierend in einer mich fremden Dunkelheit. Traurig sehe ich nach. Misstrauisch, gar ob so viel harte Wahrheit überhaupt möglich sei. Und oh ja, aus meiner kreativen Zwangsvorstellung stammt. Mein Herz, Uhrenunruhe ähnlich, jubelt und produziert Liebe im Sekundentakt. Liebe, die alles heilt. Ein zweiter Frühling, der das Leben in mir blühen lässt. Das schaffe ich, das kann ich ja, für zwei, für drei lieben, die ganze Welt um mich lieben und heilen. Und so lebe ich dahin, bis meine Kräfte entsagen. Meine Arme, Schmerzen, am Boden sahen, zerstört meine Seele, verloren mein Verstand, ganz Körper zittern. Kaputtes Herzen gebe ich nicht mal auf. Erschrockenes Blickes sitze ich fest im Dunkeln und frag halblaut, bin ich ganz allein? Der Mensch, dessen Duft und Stimme auf die kleinste Partikel mir bekannt war, antwortet auf näher mir neuen Art. Die Ursache und das Böse sei in mir und dass er eben dieser Mensch nicht anders kann. Entsagt höre ich zu, folge den Wörtern, korrekte Sätze, aber mir entgeht dessen Inhalt. Die gemeinte Bedeutung sei, aber wird das nicht hassen? Hast doch gesagt. Frierend, einsam und verlassen.
Mein Herz hinkt, ähnlich eines schwer verletzten Soldates. Meine allerletzte Hoffnung wie ein faulendes Körperteil, mit Gangrene amputiert. Mein Leben und meine Träume kleben rot, zäh und unbeachtet am Boden. Wie Schlachtfeldblut, eines der vielen namenlose Kriege. Sind meine 5 Minuten schon vorbei? Okay. Kommt völlig unerwartet und nicht jedoch. Habe all diese Zeit ahnungslos was geahnt. Habe bloß was Kleines noch offen zu lernen, habe ich mir gedacht. Keine Ahnung, was es war. Kennt mich nicht erklären. Doch einmal geöffnet das Herz, stand grausam und Schmerzen ein altbekannter Gefühl da. Der hat mich ein Leben lang begleitet. Alle Dinge vergraut. Sogar die schönsten Momente der blühendsten Zeit. Treibte mich in den Wahnsinn. Zerstörte ich alles auch. Wo kamen doch diese Ängste? Doch alle wohl heraus. Kosmische Führung. Bestimmung. Sei, was es sei. Kann nicht entscheiden und komm nicht daran vorbei. Hört man mich, wenn ich da einer rede? Ja. Die Sterntüre nichts, das kann man nichts machen. Ich möchte kurz mich vorstellen, ich bin echter Beckmann-Gastler. Das ist ein bisschen weiter weg von da. Ich kenne die Gegend gut, ich bin da aufgewachsen und bin aber das erste Mal da. Da bist du ja aber nicht gefunden bis jetzt. Also ich habe mal Folgendes zum Sagen. Es gibt die Rettung und das Rote Kreuz. Es gibt die Samariter und das Blaue Kreuz. Es gibt die Johanniter und das Grüne Kreuz und Hubschrauber und noch so Sachen, die alle was in die Rettung machen. Und dann fällt einer auf der Gassen um und keiner kümmert sich darum. Weil alle, die vorüber geglauben, dass wir einmal einen Besoffenen gesehen haben. Ja, was nutzen die ganzen Sachen, wie die Leute, was da vorkommt, eh nichts machen. Und dann stehe ich schon noch da, das schwarze Kreuz wird einfach hoch. Ist noch nicht her so lang, geh ich über den Fußgängerübergang. Da bleibt der junge Hart da vorne stehen, weil ich so langsam umgeht. Der sagt zu mir, du alter Krocher, das nächste Mal führe ich dich nieder, mit einem Lachen. Darauf sag ich, der junge Tutter, hast mich heute hier in der Butter, hast schon was vom Vorrang gehört, weil ich das jetzt sterbe. Und eins sagt er, den Führerschein hast du gewonnen in der Lotterie. Du schleichst mit der Kraxe, sonst hat er alleine mit der Achse. Am Schluss möchte ich mir meine Lebensphilosophie durchstellen. Bist du ein Jahr, schreist du laut voran, ich freue mich, weil ich bin jetzt da. Mit Öfe ist die Wachsen drin, noch Spaß und Blödsinn steht das hin. Mit 22 fühlst du dich gut, nach oben der ruft der Brot. Und mit 33 sagst du, uff, mir hat in die Schweiz kosten der Beruf. Na, mit 44 bist du schon wer, kommt dann auch nicht mit wer. Und mit 55 denkst du langsam dran, wenn es schlecht, wenn ich bald in die Benzin kann. Mit 66 ist es soweit, du bist daheim und hast dich frei. Mit 77, leider, geht nicht mehr so viel weiter. Nein, mit 88 ist er gefreut, da rennst du mit niemandem mehr um die Welt. Und mit 99 sagst du jetzt Pfeife drauf, ich lege mich nicht mehr und gib's auf. Danke. Also ich muss mal grundsätzlich sagen, das sind alles sehr gute Schreiber und Schreiberinnen, die ich da vor mir jetzt da gehört habe. Ich komme gerade aus dem Krankenhaus, mir jetzt fast aufgebracht. Aber ich bin schon wieder wie der Phönix aus der Asche aufgestanden. Obwohl es mir alle schon tot gesagt. Ich lese den Kussfluss. Weil, wenn mal nicht mal, oder trank, oder krank, oder Rede oder Pflege,
den Kuss, den Pflegewelt-Kuss muss zum Mund und rund um den Mund und auf Ohrbacken und auf Ohrlappen, auf Hinterbacken und Hinternacken und zum Genusskuss muss Kussfluss sich finden, Blutherde finden, Kosmos um Lippen und Titten bitten, dann und dann und auch um Bauch, Kosmos Brauen trauen und Wimpern pimpern und Flanken danken und Rippen spicken, Kosmos Höhlen ölen oder auch den Rücken drücken und rutschen, lutschen und Schenkeln sprengen, Kosmos Finger finden, Zehen zählen, Rumpf rupfen und Säcke necken, Kosmos in Nischen zischen, in Ritzen flitzen, in Falten walten, um Ecken lecken, Kosmos Feuer in Dürre bringen und hören auch mit Kühle düngen. Und wenn wir schon in der Nacht sind, ja, wenn er für in der Nacht unterwegs ist. Scherben der Nacht. Schlafwandelnde, schafspelzige Wölfe ziehen durch Schwankschwaden aus Sehnsucht und Gefahr. Scherben der Nacht. Selbstschinder und Geschundene, die durch stinkende Endlos-Tunnels aus Taps und Schnaps torkeln, coole Typen, schwere Tracks, fade Phasen, lallend Wracks. Der eine schlägt dem anderen die Zähne ein oder aus, der andere wird des anderen Leichenschmucks. Knochenreste auf Sterbbarkeit gespuckt. Scherben der Nacht. Und im Hafen, schnöde Papppuppen, goldene Mösen, alles schon gehabt, auch Grafen, die in Betten, Ketten mit Drakulkuppen dich lösen, Scherben der Nacht. Eine Vettel, geliftete Partien, zur Fleischmafte tragen, tändelnd faschiertes kaschiert. Ein Typ, abgeschnittenes Ohr, Narbentreppen im Gesicht, wehe, wrong words, schlägt an der Tischkante den Bourbon den Boden ab. Nicht alle Kronen sind aus Gold oder Pop. Scherben der Nacht. Und bunte Federung und geschwungene Lilien und Raubtierfeldzeichnungen, Interessen drapiert, Modeflash, Ratatata, Venusfetzen, Fetzen gestellt. Scherben der Nacht. Wie pestizierte Rebläuse, nein, Ärmer, purzeln die Schwärmer ins hodenlose Morgendestillat. Scherben der Nacht. Mir gefällt ja zum Beispiel die Andrea Berg so gut, die das singt, ich, wie sind sie da? Ich bin mit dir so hoch geflogen, da, na, wie sind sie, du hast mich tausendmal belogen. Du hast mich tausendmal verletzt. Ich bin mit dir so hoch geflogen. Doch der Himmel war besetzt. Das ist schlimm. Nee, warte. Ich bin der Letzte.